Faulheit ist ein Geschwür. Also nicht so, Faulheit kann auch gut sein, so im Sinn von relaxed sein. Dass wenn man so richtig brennt, dann brennt man aus, aber so ein gesundes Maß an relaxed sein, das ist cool. Aber Faulheit ist absolut uncool. Also wenn ich jetzt faul wäre und nicht vorbereitet hätte, was ich hier sagen würde, würde ich jetzt hinsetzen und sagen, komm, überleg dir mal ein tolles Thema, ja? Hast du eins? Super, überleg dir mal, was du damit machen könntest, was du lernen könntest im Leben. Hast du was? Super, setz es um, tschüss. Nee, Faulheit ist uncool. Ich habe mich vorbereitet, ich weiß ungefähr, was ich sagen will. Ich will über Faulheit als Geschwür reden. Faulheit, wenn du faul bist, dann infiziert das all deine Lebensbereiche. Wenn du faul bist in deiner Beziehung, ist die Chance groß, dass du diese Beziehung verbockst und dass du sie verlierst. Wenn du faul bist beim Fahrradfahren und du sagst, ich ziehe meine Bremse gar nicht, ich bin zu faul dafür, dann kann das schmerzhaft werden. Es schmerzt in allen Bereichen, bei der Beziehung, beim Körper, beim Fahrradfahren, auch beim Geld, wenn du faul bist. Ich war kürzlich in Amerika und habe da gesehen, da gibt es ja dieses All You Can Eat und es gibt ja auch All You Can Drink. Da gehst du in McDonald's, All You Can Drink. Du kaufst einen Becher, einen Cup und du kannst den 100 Mal auffüllen. All You Can Drink. Und jetzt habe ich mich gefragt, wenn ich an die Kasse komme, dann fragen die mich nämlich, deshalb habe ich mich gefragt, fragen die mich nämlich, was für eine Größe vom Becher willst du? Ja, wie hohl ist das denn? Wenn ich den so oft auffüllen kann, wie ich will, wieso soll ich dann überhaupt einen größeren kaufen? Ich als cleverer Schweizer kaufe den kleinsten, den es nur gibt und fülle den 10-mal auf. Und ein Amerikaner sagt mir, mach ich nicht, ich bin zu faul, um da während dem Essen aufzustehen. Deshalb kauft ihr so einen Literbox. Das ist faul. Faulheit kann ganz, ganz schnell, ganz nah bei Dummheit sein. Die Bibel sagt, ein guter Baum trägt gute Früchte, und ein fauler Baum trägt faule Früchte. Bist du gut und weise oder faul und dumm?